Im Rahmen der Kultur an der Mur stand am 6. November Johannes Silberschneider auf der Brugger Kulturhausbühne. Der Künstler, 1958 in Mautern geboren, am Max-Reinhardt-Seminar studiert, begann seine Karriere im Jahr 1983 im Schauspielhaus Zürich. Film und Fernsehen kamen dazu und ist bis heute sehr erfolgreich. In Brugg liest er steirische Mundartgedichte und singt mit Stubenjazz. Also der Himmel wächst, heimgehen, heim auf, heim ein, Felix, der Geier, der Fuchs, die Bein, der Weiß, der Hundes, die Herbeerl. Seine emotionale Vortragsweise ursteirischer Begriffe bringen nicht nur die Zuhörer zum Lachen, sondern auch seine schauspielerischen Fähigkeiten zum Vorschein. Nun tut sich die Frage auf, wer ist eigentlich Johannes Silberschneider? Ich bin ein Steirer aus Mautern. Weiß ich nicht, ich bin, glaube ich, da kommt Johnny Silberner dazu, irgendein ein alter Ego, das in meiner Schulzeit geboren worden ist in Eisnerz. Und da kommt der Schauspieler wahrscheinlich auch dazu. Jetzt an diesem Abend kommt noch eine Portion steirischer Herkunftswurzeln dazu in Form von genialer Wortspenden von Herms Fritz. Also das ist, glaube ich, steirische Mundartlyrik auf der Höhe der Zeit und mit aller Tiefe. Anklagen hätte es, hat es gesagt, Anklagen. Ich, die Anleger, gerade die. Jeden hat es gehabt, hausieren ist gegangen mit dem, das ist angeklungen. Angegeben hat es mit dem, aufblasen hat es sich, was hinkommen ist, überall. Angeklungen hat er mich, hat es gesagt, angeklungen. Keine Ruhe hat es gegeben. Das ist ein Blödsinn, ich, die Anleger. Ich bin ja nicht verheiratet mit dir, das ist angeklungen, bist du da, oder? Rock'n'Roll von damals ist auch noch dabei. Alte Wegbegleiter wie der Kurt Gober, den ich 30 Jahre kenne, junge Gitarristen, die mich an Alte erinnern. Nein, ich weiß nicht, was das ist. Ich glaube, es ist ein Ausdruck von steirischer Lebendigkeit. Never know my right foot from my... Die Ankündigung lautete schlicht Lesung und Musik. Aber wer an diesem Abend dabei war, weiß, was ein solcher mit Johannes Silberschneider und seinen Musikern verspricht. Nämlich Unterhaltung vom Feinsten, strapazierender Lachmuskel, gemixt mit jazzigen Klängen.